Unser Map-Data-Recorder ist eine Software zur Datenerfassung aus unterschiedlichsten Datenquellen wie Maschinensteuerung und Sensorik. Er funktioniert sowohl auf Linux als auch auf Windows-basierten Systemen. Über den webbasierten Wizard, was einen Zugriff über beliebige Geräte wie Handy, Tablet und PC ermöglicht, werden nach der Konfiguration alle Einstellungen vorgenommen. Hier können Datenquellen und Speicherziele angelegt werden, Sicherheitseinstellungen vorgenommen werden, aber es besteht auch die Möglichkeit, einzelne Datenpunkte separat zu bearbeiten. Ich möchte allerdings gar nicht groß in der Theorie unsere Software erklären, sondern in der Praxis die simple Handhabung zeigen. Und genau das machen wir jetzt auch. Nach der Eingabe der IP-Adresse des Map-Data-Recorders in einem beliebigen Browser erscheint zuerst mal das Dashboard. Unten links haben wir den Login-Button und mit einem Klick können wir uns hier anmelden. Nach dem Login sind wir wieder auf dem Dashboard, haben allerdings jetzt links eine Menüleiste. Von oben nach unten haben wir den Menübereich Recorder, die Verwaltung und das Boxmanagement. Für uns jetzt interessant ist ausschließlich der Punkt Recorder. Im Bereich Treiber können Datenquellen und Speicherziele konfiguriert werden. Im Bereich Datenpunkte gibt es eine Auflistung aller vorhandenen Datenpunkte, wobei hier jeder einzelne separat nachbearbeitet und konfiguriert werden kann. Im Bereich Aktuelle Datenpunktwerte gibt es eine Auflistung aller aktiven Datenpunkte inklusive Zeitstempel und dem zuletzt erfasstem Wert. Wir gehen jetzt aber zuerst in den Bereich Treiber. Zuerst mal haben wir hier eine Differenzierung aus den Bereichen Quellen und Senken. Also einer Datenquelle, wie zum Beispiel einer Maschine, und einer Senke, dem Speicherziel, wie zum Beispiel einer Datenbank. Da es sich hierbei um unser Testsystem intern handelt, haben wir natürlich schon vorangelegte Quellen und Senken. In dieser Tabelle hier unten haben wir eine Auflistung schon aller angelegten Treiber. Je nachdem, in welchem Teilbereich wir sind es dann eben die Quell- oder die Senktreiber. Wobei wir hier jeden einzelnen auch nochmals nachbearbeiten können, löschen können oder auch exportieren und hier oben importieren können. Wir legen jetzt aber mal einen neuen Treiber an. Dazu gehen wir hier auf die Schaltfläche und dann kann ich aus den schon vorhandenen Treibern den auswählen, den ich brauche oder benötige. In diesem Fall und für das Video nutzen wir jetzt OPC UA. Zuerst kann ich eine Treiber-ID, also einen Namen, angeben. Wir nennen das Ganze jetzt einfach mal Intec OPC. Dann speichern wir das Ganze und können anschließend in den Bereich Parameter gehen. Da es sich hierbei um OPC handelt, benötigen wir eine OPC-Server-URL. Diese füge ich jetzt einfach ein, da das ja unser interner Testserver ist. Dazu muss ich in diesem Fall den Zertifikaten vertrauen, damit auch alles funktioniert. Ich gehe wieder auf Speichern und bestätige. Anschließend kann ich im Bereich Subscriptions eine neue Subscription anlegen. Wir nennen diese jetzt einfach mal Intec Subscription. Wir speichern wieder das Ganze. Zuletzt kann ich in den Bereich Datenpunkt generieren gehen. Hier kann ich jetzt eine Subscription auswählen, zu welcher die Datenpunkte gehören sollen. In diesem Fall die gerade erstellte Intec Subscription. Ich wähle die aus und kann jetzt auf die Schaltfläche Knoten abrufen gehen. Nun werden vom PC-Server die Daten geladen. Ich gehe jetzt bei uns in den Bereich Simulation und kann jetzt per simpler Mehrfachauswahl die Daten anklicken und auswählen, die ich möchte. Ich nehme jetzt mal einen Counterwert und einen Random-Wert. Zuletzt kann ich hier unten das Speicherziel auswählen, in dem Fall die schon vorhandene MS SQL-Datenbank. Hier oben bekommen wir jetzt nun auch die Info, dass zwei Datenpunkte erstellt wurden. Ein normaler Datenpunkt ist der Counterwert und der zweite Datenpunkt ist der Random-Wert. Nun können wir in den Bereich Recorder und Treiber gehen und sehen nun hier den gerade angelegten Intec OPC-Treiber mit zwei Datenpunkten dahinter. Im Bereich Datenpunkte sehen wir nun ebenfalls die zwei Datenpunkte Counter und Random aus dem Intec OPC Treiber bzw. der Intec OPC Subscription. Hier sehen wir, dass beide aktiv sind und laufen. Zuletzt können wir in den Bereich Aktuelle Datenpunktwerte gehen und sehen hier nun nochmals beide Datenpunkte inklusive Zeitstempel und dem zuletzt erfassten Wert, welcher auch hier, wie man sieht, mit aktualisiert wird. Im Grunde war es das jetzt schon. Wir haben jetzt in den wenigen Minuten zwei Datenpunkte konfiguriert und angelegt, die aus einer Datenquelle, zum Beispiel einer Maschine,
Daten erfassen und anschließend in einer Senke, also in dem Fall in der MS SQL-Datenbank, die Daten speichern. Ich hoffe, das Video war klar und verständlich und wir freuen uns über Ihre Fragen und Ihr Feedback.